Bereits zum dritten Mal lädt der Gartenkönig auf das Schloss Grottnitz. Zum Oberlausitzer Gartenfest vom 4. bis 6. September werden hochwertige Gartenprodukte, pfiffige Dekorationsideen und eine große Auswahl an Pflanzen präsentiert. Genießen Sie den Altweibersommer in herrschaftlicher Atmosphäre bei einem tollen Rahmenprogramm für Große und Kleine. Und mit den Vormärten Freitag ab 19.30 Uhr, Irish Folk Open Air Konzert mit Dudelsack, Geige und viel Witz.